الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं फिर आपको सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की मजलिस में लेकर जाऊंगा उनकी रिवायात। Ich werde heute einige Ereignisse aus dem Leben der Sahaba von Hazrat Masih Maud präsentieren. Diese Ereignisse zeigen ein wunderbares Bild der Zeit von Hazrat Masih Maud. Hazrat Walayat Ali Shah hat erzählt, ich hatte nur wenige Gelegenheiten, Hazrat Masih Maud aufzusuchen. Ich hatte einen Job, wo ich selten Urlaub bekam. Ich war einmal tätig in Doab und ich schlief. Da sah ich im Traum, dass einige gute Menschen vorhanden sind, anwesend sind und vor ihnen steht der heiliger Mann, der aus seinem Angesicht her schon als Heiliger zu erkennen ist, und er hat eine Krone auf dem Haupt. Und diese gehen alle in eine Richtung und jemand rief dann Asan aus, das sehr weit hin zu hören war, und dann dachte ich, dass sie alle zusammen beten. Dann kamen sie zu der Stelle, wo ich schlief. Und dann sagten sie zu mir: "O Bruder, Sie sollen das Schmutzige, das Unreine in sich rauswerfen." Als dieser heilige Mann sich weiter entfernte, fragte ich einen derjenigen, die ihm folgten, und fragte: "Wer ist denn dieser heilige Mann?" Und jemand sagte: "Wissen Sie das nicht? Das ist Mirza Sahib." Wenig später kam Maulana Ismail Sahib zu mir, und sobald er zu mir nach Hause kam, sagte er: "Seien Sie froh, seien Sie glücklich darüber, dass Sie Ahmadi geworden sind." Ich sagte: "Wie denn?" Er sagte: "Ich habe heute Nacht in der
in einem Traum gesehen, dass sie krank sind und dass sie dann Gesundheit erhalten haben und genesen sind. Also es war ein doppelter Traum, sowohl er als auch sein Freund sahen im Traum in derselben Nacht. Auf jeden Fall berichtet er weiter. Wenig später ging es zu Akbar Khan Sahib bei meinen Schwiegereltern. Es war ein Freitag, ich ging mit ihm zu Masjid Aqsa. Er ließ mich an einer Stelle sitzen. Wenig später kam Hazrat Masih Maud Islam und er sagte zu Hazrat Masih Maud Islam, dass er mein Beit abnehmen sollte. Und daraufhin machte ich Beit anhand von Hazrat Masih Maud Islam. Hazrat Anayatullah Sahib berichtet über sein Beit, dass er 1901 Beit ablegte. Er sagt, ich war damals etwa 15 Jahre alt. Das erste Mal, als ich nach Qadian kam, hatte ich eine Flasche Parfum mit sich. Das meiste davon verlierte ich, als die Flasche zerbrach, und ich war sehr traurig darüber. Ich traf dann Hazrat Masih Maud Islam und sagte zu ihm, ich habe eine Flasche Parfum mitgebracht, hatte eine Flasche Parfum mitgebracht und wollte sie ihnen präsentieren, aber die ist zerbrochen und das Ganze ist verloren gegangen. Und das ist wenig oder ein Stück Glas, was aus dieser Flasche übrig geblieben ist. Also Masih Maud Islam sagte, sie hatten die Absicht, die ganze Flasche als Geschenk zu geben, und sie werden für die ganze Flasche Parfum die Belohnung erhalten. Danach kehrte ich zurück oder wollte zurückkehren. Da sah ich im Traum, dass Hazrat Masih Maud Islam sitzt und etwas zu sich nimmt, Essen zu sich nimmt, und Hazur sagt zu mir, Sie können gehen, Sie haben die Erlaubnis zu gehen. Ich sagte, ich war ein Analphabet und konnte damals nicht richtig sprechen, aber jetzt, heute, kann ich ohne Schwierigkeiten sprechen, durch die Dua von Hazrat Masih Maud Islam. Ein weiteres habe ich berichtet, einmal stand ich in der Nähe von dem Geschäft von Fakhruddin Multani Sahib. Da kam Hazrat Masih Maud Islam zu seiner Tür und sagte mir, Ataullah, bringen Sie diesen Brief zur Post. Und ich war sehr froh darüber, dass Hazrat Masih Maud Islam meinen Namen kennt. Hazrat Masih Maud Islam pflegte ein Glas Milch jeden Tag zu trinken, und zwar Ziegenmilch. Und zwar auch ohne ihn vorher zu kochen. Da sagte jemand zu Hazrat Masih Maud Islam, Sie sollten die Milch nicht ohne vorher zu kochen trinken. Hazrat Masih Maud Islam sagte, die meisten Propheten haben die Milch ohne sie zu kochen getrunken. Dann nahm ich einmal Urlaub und ging nach Qadian und besuchte auch Hazrat Maulana Nuruddin Sahib, den ich aus seiner Kashmir-Zeit kannte. Hazrat Maulana Nuruddin Sahib fing an, mir Medikamente zu geben wegen meiner Krankheit, die ich damals hatte.
er berichtet weiter, am Abend sagte ich zu der Frau von Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, dass ich einen schlechten Geschmack habe. Gibt es etwas anderes, das ich essen kann? Sie sagte, Hazrat Maulvi Sahib wird darüber nicht erfreut sein, weil er ob seiner Krankheit nur bestimmte Sachen essen durfte, aber sie gab ihm dennoch etwas zu essen. Am nächsten Tag sagte Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal zu mir, was haben Sie gestern Nacht gegessen? Also sagte Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal maß nur seinen Puls und erkannte, dass er was Schlechtes gegessen hatte. Und heutzutage konnten die Ärzte das nicht feststellen. Also Hazrat Masih al-Awwal fragte seine Frau danach und sie erzählte ihm davon, dass ich darauf bestand und sie letztendlich mir was zu essen gegeben hat. Und Hazrat Maulvi Sahib war dann darüber natürlich nicht erfreut. Hazrat Maulvi Sahib erzählte die ganze Geschichte zu Hazrat Masih Maud Islam und sagte, er ist krank und ich gebe ihm Medikamente und ich habe ihm verboten, bestimmte Sachen zu essen, aber dennoch hat er darauf bestanden und Sachen gegessen, die er nicht hätte essen sollen. Hazrat Masih Maud Islam war auch darüber unerfreut. Also Maulvi Sahib kümmerte sich sehr um meine Gesundheit und brachte mir andere Medikamente und sagte, ich werde auch für sie beten. Ich ging dann zu Hazrat Masih Maud Islam und sagte, mein Urlaub ist zu Ende, ich möchte zurück nach Rawalpindi gehen. Hazrat Masih Maud Islam betete für mich und sagte, sie sollen in ihren Gebeten sehr demütig sein und inbrünstig beten. Und jedes Mal, wenn sie die Möglichkeit haben, kommen sie nach Qadian. Er sagte, ich ging nach Rawalpindi zurück und war überrascht wegen eines Traumes, den ich dann sah. Ich betete zu Gott und sagte, ich habe diesen Traum nicht verstanden. Bitte erläutere du mir, was dieser Traum bedeutet. Daraufhin empfand ich die Offenbarung healthy, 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 also gesund, gesund, gesund. Daraufhin verstand ich, was dieser Traum bedeutete. Und er sagte, heute sind 20 Jahre vergangen seit diesem Traum und dieser Offenbarung und ich bin kein einziges Mal in diesen 20 Jahren krank geworden. Er sagt weiter, dass ich auch keine Kinder hatte und danach, nach dieser Offenbarung, bekam ich auch Kinder, Nachkommen. Ein weiterer Sahab berichtet, ich bin seit meiner Kindheit Ahmadi gewesen. 1904 legte ich Bayat anhand von Hazrat Masih Maud Islam. Und jedes Mal, wenn jemand zu Hazrat Masih Maud Islam kam, um Bayat abzulegen, so pflegten auch wir zusammen mit diesen Leuten auch noch Bayat wieder und wieder zu machen. Und manchmal, wenn es so viele Leute waren, pflegten wir unseren Turban abzunehmen und diese
miteinander zu verbinden, damit die Leute diesen Turban, auf diesen Turban ihre Hand legen und so zusammen Bett machen konnten. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass er 1893 Bett machte. Er berichtet, ich war 2 Jahre lang Präsident der Jamaat Nairobi in Kenia. Ich bin nun seit 15 Jahren Auditor der Jamaat und seit 3 Jahren Sekretär Wasaya und Ziafat. Im Jahr 1900 habe ich Dr. Rahmat Ali Sahib getroffen und als ich ihn und viele Leute, die damals ihn getroffen haben und gesehen haben, sind in die Jamaat eingetreten. Also sagt, es ist, wie man hier unschwerlich erkennt, so, dass eine Einzelperson, wenn sie gütigst mit den Menschen umgeht, kann viele Leute beeinflussen und die Leute treten dadurch auch in die Jamaat ein. Er sagt weiter, er sagt weiter, ich fing an, jeden Tag im Tahajjud-Gebet zu beten, Dua zu machen, oh Gott, du bist allwissend und du weißt alles und kennst die Wahrheit, leite du mich auf dem richtigen Wege und erweise mir deine Gunst, damit ich nicht irre gehe. Gott nahm diese Bitten an und ich fing an, wahre Träume zu empfangen. Einmal, als ich in Kenia noch stationiert war, in einem Krankenhaus an der Grenze zu dem deutschen ostafrikanischen Gebiet, da machte ich Bayat und sobald ich Bayat machte, fing ich an, das Herabsenden von Engeln zu sehen und ich erhielt solches Vergnügen, ich empfinde solches Vergnügen in meinem Gebet, das ich bis dahin nicht gekannt hatte. Das war die Zeit, als jeden Tag der Engel auf Hazrat Masih Islam herabzusteigen pflegten und ich hatte mein Bayat per Post abgelegt, aber ich wollte auf jeden Fall und jeden Tag die Möglichkeit haben, zu Hazrat Masih Islam zu gehen und persönlich ihn zu treffen. Letztendlich kam die Zeit, dass ich Urlaub bekam und ich überlegte mir, was ich vor Hazur das präsentieren konnte. Ich entschied mich für vier Eier von afrikanischen Vögeln mitzunehmen. Ich ging nach Indien mit einem Schiff. Als ich nach Hause kam, fand ich, dass mein Bruder und mein Vater große Feinde von Ahmadiyyat sind. Ich fing an, täglich für sie zu beten. Letztendlich beschlossen wir alle, zu Jalsa Salana nach Qadian zu gehen. 1907 gingen wir dann schließlich nach Qadian. Sobald ich Qadian erreichte, sah ich etwas Sonderbares. Alle Jamaats und alle großen Bezirks
और तरस रहे हैं और मुलाकातों के Mulakat mit Hazrat Masih Islam haben möchten. इंतहा में रही Ich war मुसाफिर की हैसियत में sehr überrascht, मुल्क से weil ich als ein Reisender aus einer weit entfernten Gegend gekommen war und es war mein Herzenswunsch, dass ich Hazrat Masih Islam treffe und ihn alleine sehe, und das schien unmöglich zu sein. कहते हैं हमारी जमात अहमदिया गुजरात Unsere Jamaat Ahmadiyya Gujarat war in Langarkhana und sie waren beim Essen. Da ging ich allein und sah in der Nähe von Masjid Mubarak einen Ahmadi und fragte ihn, ich bin aus einer sehr weit gelegenen Land gekommen und ich möchte Hazrat Masih Islam sehen. Können Sie mir einen Weg zeigen, wie ich das bewerkstelligen kann? Er sagte, hier gibt es eine alte Frau, die oft auch zu Hazrat Masih Islam geht. अभी ये बात हो ही रही थी तो Und während wir sprachen, sah ich diese alte Frau. Ich ging zu ihr und sagte, मुल्क से आया हूँ ich bin aus einem sehr weit gelegenen Land hierhin gekommen und ich möchte Hazrat Masih Islam treffen. Es wäre eine हमारी साहिबा ने नहायत सिद्दत और खुशी से कहा große Gunst von ihnen, wenn sie dies irgendwie bewerkstelligen konnten. Sie ging sofort zu Hazrat Masih Islam, kam zurück und sagte, Hazrat Masih Islam hat gesagt, bringen Sie ihn hoch. Ich ging sofort zu meinem Vater und anderen Freunden, die da waren, und rief sie alle zusammen. Als wir nach oben gingen, kam Hazrat Masih Islam zu uns und sagte Assalamu alaikum. अफसोस हमको पहले अस्सलाम वालेकुम कहने का Es ist traurig, dass wir nicht zuerst die Gelegenheit hatten, Assalamu alaikum zu Hazrat Masih Islam zu sagen. Auf jeden Fall machten wir dann Bayat. हुजूर के कदमों में गिर पड़े Obwohl mein Vater ein Gegner von Ahmadiyyat war, fiel er auf die Füße von Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam ज़ाते बारी है nahm seinen Kopf in seine Hände, richtete ihn auf und sagte, man darf nur vor Gott sich niederwerfen. Dann präsentierte ich die 4 Eier, die ich aus Afrika mitgebracht hatte. Hazrat Masih Islam nahm sie an und fragte mich nach den दुनिया में दिल नहीं लगाना चाहिए Begebenheiten in Afrika. Dann nahm er meine Hand in seine Hand und sagte, man soll जैसे कोई मुसाफिर diese Welt nicht lieben und man soll sich auf dieser Welt so verhalten wie ein Reisender. पार पाने के लिए हुजूर ने Dann फरमाई और फरमाया wies mich Hazrat Masih Islam an, oft Istighfar zu machen und sagte, ich solle regelmäßig Briefe an Hazur schreiben für Dua. बैत ली Dann वाले थे मैं एक मुलाकात में ही बैत पे राजी हो गया सब nahm Hazrat Masih Islam Bayat von से हमारी दुआ all diesen Freunden und Verwandten, die ich mitgebracht hatte. के दुआ की हुजूर की आंखें पर आग हो गई Nach dem Bayat machten wir Dua und Hazrat Masih Islam weinte bei इस कदर नरम diesem Bayat. Unsere Herzen waren so weich, आज के दिन तक भी कहते हैं कि Das- हुजूर के दस्ते मुबारक में हाथ देना हुजूर का नूरानी चेहरा देख waren sehr weich geworden. Und dieses Ereignis ist so, dass ich bis heute बार बार दुआ के लिए लिखने की लगाई die ganzen Ereignisse lebendig vor mir sehe. Und wenn ich mich immer daran denke, मुखातब के बदौलत fange ich an zu weinen. तूफान खुदा के प्यारे नबी की Das waren Zeiten, wo selbst die Ozeane uns nicht aufgehalten haben, zu Hazrat Masih Islam zu gehen. दुनिया का नज़ारा अपनी आंखों से देखा मैंने पहाड़ जो है मुखालफत के Und wir haben mit unseren Augen gesehen, wie durch die Dua von Hazrat Masih Islam selbst Berge an Gegnerschaft und Feindschaft verschwanden. सिलसिला इंडिया के आलमों का इल्म भी इस 14वीं के चांद तक Nicht nur काम दे रहा था die großen Besurgs der Jamaat, sondern auch normale Gelehrte der Jamaat अलगरज दुआ के बाद हुजूर ने मुसाफिर से फराज फरमाया waren wie der Vollmond, was die Verbreitung des Wissens in ihrer Umgebung betraf. सुना तो रश्क से कहने
in einer weiteren Tradition schreibt Hazrat Master Ghulam Muhammad Sahib, dass 1898 hat er Bayat abgelegt und in demselben Jahr sah er auch Hazrat Masih Islam. Er sagt, als ich noch ein Kind war und ich war damals in der Schule in Behra, da hörten wir, dass in Qadian jemand gekommen ist, der beansprucht, Imam Mahdi zu sein. Das ging so weit, dass auch wir dies hörten und wir hörten, dass Mirza Ghulam Ahmad beansprucht hat, Imam Mahdi zu sein. Ich war damals noch, ich wusste nicht viel, aber mein Bruder, der Ghulam Ilahi heißt, er las die Bücher von Mirza Sahib und legte Bayat in seine Hand. Und sein Name ist unter den 313 Sahaba. Also sagt, sein Name ist in Anjam-e Atam, Buch von Hazrat Masih Islam, auf der Stelle 249 angegeben, Mirza Ghulam, Mr. Ghulam Ilahi. Auf jeden Fall, er sagte, mein Bruder, ich ließ die Namen aller Mitglieder der Familie in Bayat schreiben. Damals fing ich an, von Hazrat Masih Islam zu lesen und die Zeitungen, die aus Qadian kamen. Auf jeden Fall, ich entwickelte auch den Wunsch, Mirza Sahib zu treffen. Und nach Maghrib-Gebet pflegte ich zu einer Brücke zu gehen und fing an, dort zu beten, wenn Mirza Sahib wahrhaftig ist, so lass mich zu ihm gehen und treffen. Und wenn er nicht wahr ist, dann brauche ich nicht zu ihm zu gehen. Er sagt, als ich die Prüfung ablegte, 1898, nach der 10. Klasse, nahm mein Bruder Ghulam mich mit nach Qadian. Damals legte ich Bayat ab an der Hand von Hazrat Masih Islam. Es war eine kleine Moschee, wo wir Bayat ablegten und dann kehrten wir zurück nach Behra. Khalifatul Masih Awwal schrieb meinen Bruder an, dass er mich zu Qadian schicken sollte. Daraufhin ging ich wieder nach Qadian und traf auch Hazrat Khalifatul Masih Awwal Maulvi Nuruddin Sahib. Ich war ein mittelloser Mann und deshalb nahm ich Hazrat Maulvi Sahib in der Ahmadiyya Schule auf und machte mich zu einem Lehrer für 8 Rupien im Monat. Ich fing an, daher dort bis 1902 als Lehrer tätig zu sein. Die Schüler bis zur 5. Klasse zu lehren und alle 5 Gebete pflegte ich mit Hazrat Masih Islam zusammen in der Moschee zu verrichten. Und Hazrat Maulvi Sahib pflegte die Gebete zu leiten. Bevor das Gebet pflegte Hazrat Masih Islam seine neueste Offenbarungen und Träume und Visionen zu erzählen. Einige Zeit lang pflegte Hazrat Masih Islam mit den Gästen zusammen in der Moschee auch zu essen. Ab und zu erhielt ich auch die Gelegenheit, Tabarruk von Hazrat Masih Islam zu essen. Dies setzte sich fort und verschiedene Ereignisse wie
die Offenbarungen zu Doi, Maulid Sirajuddin und so weiter habe ich selber dann gehört. Also sagt Master Abdul Rauf Sahib, über ihn steht, er ist Leiter der Ahmadiyya-Schule gewesen in Qadian. Bis 1927 ist er dort tätig gewesen, nach einer kleinen Unterbrechung. Und er sagt, ich habe an Masih Islam geglaubt, seit es Sonnen- und Mondfinsternisse gab. Dann gibt es eine Tradition von Maulvi Abdulaziz Sahib, den Sohn von Maulvi Abdullah Sahib. Er hat 1904 Bait abgelegt. Er sagt, bevor ich die Ereignisse um mein Bait beschreibe, halte ich es für notwendig, dass ich über meinen Vater, der auch ein Sahabi von Hazrat Masih Islam war, darüber möchte ich auch etwas sagen. Hazur sagte, diese Ereignisse sind auch sehr interessant, weil er versucht hat, Hazrat Masih Islam zu prüfen. Und nachdem er damit zufrieden war, hat er Bait gemacht. Auf jeden Fall sagt er weiter, auch mein Vater hat viele Ereignisse aus dem Leben von Hazrat Masih Islam miterlebt und diese sind noch nicht niedergeschrieben worden. Deshalb möchte ich diese Ereignisse aus dem Leben meines Vaters auch erzählen. Es heißt ja im Persischen, dass die Arbeit, die der Vater nicht zu Ende gebracht hat, soll der Sohn machen oder zu Ende führen. Er sagt, mein Vater aus Zila Sheikhupura war Ahle Hadith und war ein Führer in dieser Umgebung, wo er lebte. Maulvi Muhammad Hussain Batalvi und Maulvi Nazir Hussain hatten ihn sogar zum einen der Anführer ihrer Organisation ernannt. Mirza Maulvi Ghulam Nabi Sahib aus Gurdaspur traf ihn einmal und sagte, in unserer Nähe gibt es ein Dorf namens Qadian und dort gibt es einen Mirza Ghulam Ahmad, der eine Prophezeiung gemacht hat über einen Sohn, aber diese Prophezeiung ist nicht in Erfüllung gegangen. Zuerst ist eine Tochter geboren worden und dann der Sohn. Und auch dieser Sohn ist nach wenigen Tagen gestorben. Lasst uns zusammen zu ihm gehen und mit ihm darüber diskutieren, weil sie der Ansicht waren, dass diese Prophezeiung nicht von Gott sein konnte, weil sie nicht in Erfüllung gegangen ist, nach deren Ansicht. Auf jeden Fall sagt der Erzähler weiter, damals, also als Hazrat Masih Islam keinen Anspruch erhoben hatte und es waren nur Offenbarungen von ihm, die er mitgeteilt hatte, zu dieser Zeit ging mein Vater nach Qadian und sprach mit Hazrat Masih Islam über diese Prophezeiung, die Prophezeiung Muslim Maud, und sagte, wenn ihre Offenbarungen wahr wären, warum ist dann die Prophezeiung über den versprochenen Sohn nicht in Erfüllung gegangen? Zuerst kam die Tochter und dann auch ein Sohn und auch er ist gestorben. Mein Vater pflegte zu sagen, dass daraufhin Hazrat Masih Islam sagte, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über Hajj etwas gesagt?
Maulvi Sahib sagte zu Islam, ja. Hazrat Masih Islam, der heilige Prophet sallam hatte eine Prophezeiung gemacht über Hajj. Hazrat Masih Islam sagte, ist diese Prophezeiung in demselben Jahr in Erfüllung gegangen und hat Hazrat Muhammad sallam in demselben Jahr Hajj gemacht? Mein Vater sagte, nein, nicht in dem Jahr, aber im nächsten Jahr gab es doch ein Hajj. Hazrat Masih Islam sagte daraufhin, hatte ich denn gesagt, dass in diesem Jahr der Sohn geboren wird? Es ist eine Prophezeiung von Gott und die wird bestimmt in Erfüllung gehen, wenn nicht dieses Jahr, so in nächstes Jahr. Es gibt aber eine bestimmte Frist, innerhalb der diese Prophezeiung in Erfüllung gehen wird. Daraufhin bestand er aber dennoch darauf, dass die Prophezeiung nicht in Erfüllung gegangen ist und kehrte zurück. Daraufhin ließ Hazrat Islam eine Bekanntmachung drucken, dass der versprochene Sohn bis zu einem bestimmten Datum geboren sein wird. Auf jeden Fall erzählt er weiter, dass diese Prophezeiung dann Erfüllung ging und der zweite Khalifa dann geboren wurde. Dann sagt er weiter, da mein Vater arabische und persische Sprachen, Grammatik und so weiter sehr gut war, so dachte er aufgrund seines Wissens kritisch und konnte keinen Nutzen ziehen aus der Debatte und Diskussion mit Hazrat Masih Islam. Und es ist wahr, dass für jede Sache eine Zeit bestimmt ist. Damals blieb er bei seiner Ablehnung von Hazrat Masih Islam. Da Hazrat Masih Islam sah, dass er ein Mensch mit viel Wissen war, sagte Hazrat Masih Islam zu ihm, Maulvi Sahib, ich habe ein Buch namens Brahin Ahmadiyya geschrieben und dort auch 10.000 Rupien versprochen für diejenigen, die dieses Buch erwidern können. Wenn Sie ein paar Tage hier bleiben konnten und können Sie bitte dieses Buch, die Bogen dieses Buches vor dem Druck überprüfen, wir werden Sie Ihnen dafür auch bezahlen. Aber leider nahm mein Vater dieses Angebot nicht an. Dann vergingen weitere 15 Jahre, 16 Jahre, aber es war so, dass er auf jeden Fall kein Gegner von Hazrat Masih Islam war. Und wenn jemand vor ihm gegen Hazrat Masih Islam etwas zu sagen pflegte, so sagte er immer, man solle Mirza Sahib nicht beschimpfen. Gott hat sogar gesagt, dass man die Götzen der Götzendiener nicht beschimpfen soll. In diese Zeit verging und es kam 1902. Es vergingen also so etwa 15 oder 16 Jahre nach dieser Diskussion, nach diesen Ereignissen. Während dieser Zeit die Bücher von Hazrat Masih Islam, Jang-e Muqaddas, der Heilige Krieg und einer Kamanat Islam, Spiegel der Schönheiten des Islam, las er. Und viele seiner Fragen wurden beantwortet. Aber er hatte weitere neue Fragen. Daraufhin schrieb er 21 Fragen, die er niederschrieb, und dann ging er wieder nach Qadian, um eine Diskussion mit Hazrat Masih Islam und eine Debatte zu führen. Er ging zu Masjid Mubarak direkt, ohne jemandem etwas zu sagen, direkt zu Masjid Mubarak. Und auch das hatte einen Grund, was er später erzählen wird.
es war die Zeit für ein Gebet. क्योंकि मशहूर ये था इसलिए किसी को नहीं बताया Er hatte nicht erzählt, weil es war damals so verbreitet, dass Mirza Sahib einige Agenten hat, die die Anreisenden bereits fragen und herausfinden, welche Fragen die stellen wollen. Und Mirza Sahib lebt in einem Zimmer, das verschiedene Türen hat. Und wenn der Gast zu Mirza Sahib geht, gehen sie durch eine andere Tür und sagen ihm Bescheid, wie er heißt und weshalb er gekommen ist und welche Fragen er stellen möchte. Und wenn der Gast dann zu Mirza Sahib geht, dann fragt Mirza Sahib, heißen Sie denn so? Sind Sie deswegen gekommen? Und ist das Ihre Frage? Und dadurch beeindruckt er die Gäste. Und das waren die Geschichten, die damals sehr verbreitet waren. Und deshalb ging er, ohne jemandem etwas zu sagen, direkt zu Mubarak Moschee. Und er hatte beschlossen, dass er, als jemand ihn etwas fragt, niemandem etwas sagen wird. Also ohne mit jemandem zu sprechen, ist er dann zur Moschee gegangen. Auf jeden Fall, da es die Zeit eines Gebetes war, verrichtete er das Gebet und nach dem Gebet setzte sich Hazrat Masih Islam in der Moschee. Nach Assalamu alaikum wa alaikum assalam sagte Maulvi Sahib, er fing an, die Füße von Hazrat Masih Islam zu massieren. Hazrat sagte, auch darin hatte er eine andere Absicht. Aber Hazrat Masih Islam sagte zu ihm, man soll die Propheten Gottes nicht überprüfen. Weil Hazrat Masih Islam erkannt hatte, das war auf jeden Fall ein Zeichen, dass er in der ersten Begegnung mit Hazrat Masih Islam sah. Dann schreibt er weiter, mein Vater pflegte zu sagen, ich hatte mal in einem Bericht gesehen, einer Tradition gesehen, dass die Füße von dem Imam Mahdi keine Kurve haben werden, sondern seine Füße werden glatt sein. Also unten bei den Fußsohlen. Und deshalb fing er an, die Füße und die Beine von Hazrat Islam zu massieren. Zum einen sah er, dass die Füße von Hazrat Islam glatt waren. Das war das erste Zeichen. Und das andere Zeichen, was er dann vernahm, war, dass Hazrat Islam zu ihm sagte, dass man die Propheten nicht überprüfen sollte. Es gab Dutzende von Menschen, die so etwas Ähnliches zu machen pflegten, also so Beine von Hazrat Islam und seine Füße zu massieren. Aber Hazrat Islam hatte niemals zu denen so etwas gesagt. Und mein Vater massierte die Füße mit der Absicht, etwas zu prüfen. Dann schreibt er weiter. Daraufhin sagte Maulvi Sahib, also sein Vater, ich habe einige Fragen. Wenn Sie erlauben, so möchte ich die stellen. Also so sagte, ja. Maulvi Sahib stellte dann die erste Frage. Maulvi Sahib sagt, Hazrat Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam hatte eine Frau, Ayman, die ihn als Kind bei sich hatte, und Hazur pflegte seine Offenbarungen zu ihr zu erzählen, bis der Heilige Prophet sallam starb. Und Hazrat Abu Bakr sein Khalifa wurde. Und auch er ging einmal zu Ayman und sie fing an zu weinen. Daraufhin sagte Hazrat Abu Bakr, weinen Sie etwa deshalb,
dass der heilige Prophet sallam gestorben ist. Sie sagte, nein, deshalb weine ich nicht, sondern ich weine deshalb, weil heute die Offenbarung aufgehört hat. Wenn also die Mutter von dem heiligen Propheten sallam nicht an die Fortsetzung der Offenbarung glaubte, wieso glauben Sie denn an die Fortsetzung der Offenbarung? Das war also seine eigentliche Frage, die er so stellte. Also Masih Islam sagte, glauben Sie daran, gemäß Kuntum Khaira Ummatin, dass diese Umma die beste Umma ist? Ich sagte ja. Also Masih Islam sagte, glauben Sie auch daran, dass Auhaytu ila al-Hawarijina und Auhaytu ila Musa, dass die Gefährten von Isa a.s. und die Mutter von Musa a.s. und auch Auhayna ila Nahle, dass die Biene Offenbarungen erhielt. Moses sagte ja. Also das Masih Islam sagte, ist diese Umma dann schlechter als die Gefährten von Isa a.s. und die Frauen aus der Familie von Musa a.s. und selbst sogar schlechter als diese Insekten, dass sie keine Offenbarung mehr erhalten. Maulvi Sahib sagte, diese Leute, das ist zwar so, aber gibt es dann im Koran irgendwo geschrieben, dass auch Muslime Offenbarung erhalten werden? Also der Islam sagte, wenn Gott Bescheid gesagt hat, dass andere Menschen als die Propheten Offenbarungen erhalten haben und sie in jedem Gebet Ihdina Sirat al-Mustaqima rezitieren, darum also bitten, dass auch sie dieselben Gnaden erhalten sollen, die die früheren erhalten haben. Warum sollten dann die Mitglieder dieser Umma die Offenbarung nicht erhalten? Dann sagte Hazrat Islam weiter, es steht im Heiligen Koran, Innal lazina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jene, die sagen, Allah ist unser Herr, und dann bleiben sie standhaft, auf denen werden Engel herabsteigen, die werden sagen, seid nicht traurig und habt keine Angst und seid froh wegen der Freudenbotschaft des Paradieses, das euch versprochen war. Hazrat Islam sagte, dieses Ayat zeigt eindeutig, dass Mitglieder auch dieses Umma Offenbarungen erhalten werden. Dann sagt der Islam, Lahumul Bushra fil Hayati Dunya wal Akhirah, steht auch im Heiligen Koran. Das heißt, die Gläubigen werden sowohl in dieser Welt als auch in der nächsten Welt frohe Botschaften erhalten werden. Wenn dies nicht alles Wahi ist, Offenbarung ist, was denn sonst? Und Hazur erwähnte weitere Ayats. Daraufhin sagte Maulvi Sahib, das ist alles wahr, dass diese Ayats Offenbarung beweisen. Und fragte er, warum hat dann die Mutter von dem heiligen Propheten, seine Pflegemutter, das gesagt? Hazrat Masih Islam sagte, Maulvi Sahib, sagen Sie mir doch, was ist das für ein Artikel bei dieser Offenbarung? Dieser Artikel zeigt, dass sie jene Offenbarung meinte, die auf dem heiligen Propheten sallam zu kommen pflegte und die der heilige Prophet sallam jeden Tag zu ihr pflegen, weiter zu erzählen pflegte. Und diese Offenbarung, nämlich des Korans, ist jetzt beendet und wird bis zum jüngsten Tag nicht mehr fortgesetzt. Daraufhin war er zufrieden und stellte keine weiteren Fragen von den 21 Fragen. Daraufhin erzählte Hazrat Masih
Islam mit vielen Argumenten und alle anderen Fragen von Maulvi Sahib, die er notiert hatte, bereits beantwortet wurden. Also Maulvi Sahib stellte diese restlichen 20 Fragen nicht, aber in der Rede von Hazrat Masih Islam war bereits die Antwort auf diese Fragen vorhanden. Und da er auch diese 21 Fragen niemandem mitgeteilt hatte, dann war er darüber sehr überrascht und sagte, wenn er, also Hazrat Islam, keine Offenbarung enthält, woher weiß er dann, welche Fragen er nicht stellen wollte? Er blieb einige Sekunden still und daraufhin sagte er, Huzur, er sagte, Huzur, strecken Sie Ihre Hand aus, ich möchte Bait machen. Er legte daraufhin Bait und nach dieser Zeit hatte er niemals einen Zweifel an Hazrat Masih Islam gehabt. Auch später legte er Bait an der Hand von Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal und dann von Hazrat Khalifatul Masih al-Sani und Gott sei gepriesen, ob all dieser Nachricht. Dann sagte er, als mein Vater dann nach Bayern zurückkehrte, viele Anhänger aus seiner Gegend, die zu sagen pflegten, dass wenn Maulvi Sahib Ahmadi wird, Bayat ablegt, und so werden wir auch alle Ahmadi werden. Aber es passierte so, als er zurückkehrte, sie wurden alle zu seinen Gegnern. Und sie dachten daran, ihn zu töten. Aber er setzte seine Tabligh-Arbeit fort und er war 18 Jahre lang sogar ein Honorary Muballigh. Und durch seine Bemühungen kamen etwa 300 Menschen zu Ahmadiyyat. Das waren, also sagte, einige wenige Ereignisse aus dem Leben von Hazrat Masih Islam, von jenen, die Bayat gemacht haben, anhand von Hazrat Masih Islam und in Spiritualität zugenommen haben. Sie haben Gottes Erkenntnis gewonnen. Sie haben in der Liebe zu dem heiligen Propheten zugenommen. Und deshalb, durch diese Liebe zu dem heiligen Propheten haben sie die Liebe zu dem wahrhaftigen Liebe des heiligen Propheten gehabt, und zwar mehr als alle andere weltliche Beziehungen. Möge Allah sie alle segnen und auch uns dazu befähigen, unseren Pflichten nachzukommen und dass wir den Sinn des Bayat verstehen und demgemäß handeln. Eine traurige Nachricht hat uns vorhin erreicht, dass in Karachi vielleicht nach Jumma-Gebet war eine Familie, Ahmadi-Familie unterwegs, Nazir Amule Tulba. Er war selber auf einem Motorrad und die restliche Familie war in einem im Auto und sie sind angeschossen worden. Er selber ist dabei ums Leben gekommen. Seine Familie ist verletzt. Die Einzelheiten werden noch kommen. Beten Sie für Ihre Gesundheit und Genesung. Bitte beten Sie dafür, dass Gott sie vollkommene Genesung gewährt. Auch aus Gatialia haben wir eine Nachricht über eine Shahadat erhalten. Möge Allah die Ränge all dieser Shuhada erhöhen und die Verletzten und den Verletzten Gesundheit gewährt. Auch allgemein die Situation in Pakistan ist im Moment sehr heikel, auch darum sollte man beten. Außerdem werde ich nachher ein Janaza-Gebet verrichten von Sayyida Amatur Rahman Sahiba. Sie ist am 15. Oktober gestorben nach einer langen Krankheit. Sie war die Tochter von einem Sahabi
und war eine sehr gottesfürchtige Frau. ठीक से बढ़कर माली कुर्बानियों में Sie war auch sehr ausgezeichnet, was ihre Beteiligung an finanzielle Opfer betrifft. मौके पर पाकिस्तान में जो जलसे होते थे Bei Jalsa Salana, als es noch Jalsa Salana in Pakistan gab, hat sie 50 und mehr Gäste bei sich zu Hause gehabt und इंतजाम रहता था um sie gekümmert. शादियों पे जब पता लगता था अजीजों की बच्चियां जो हैं Als से कोई जेवर नहीं मिला कोई Töchter in ihrer Umgebung heirateten, pflegte sie von ihrem Schmuck etwas zu geben जेवर भी अपने आस्ते से खत्म हो गए und deshalb hat sie all den Schmuck sozusagen dann weggegeben. अल्लाह ताला के फजल से उनके बच्चे जमात Alle ihre तौफीक पा रहे हैं Kinder haben auch और 1953 में निज़ाम dienen der Jamaat. Sie war Musi. Unter ihren बेटे इनके वक्त ज़िंदगी में Kindern sind zwei Murabbis, ein Muallim und ein Murabbi, तो जनाजे में शामिल नहीं हो सके der zurzeit in Chile ist. तो उसको हौसला दे Möge Allah sie allen Standhaftigkeit verleihen. वो भी रबी सिलसिला है Auch ein Enkelsohn von ihr ist ein Murabbi, गुज़ारते शाद में der in Nazarat-e-Shad Rabba arbeitet. जवेद साहब हैं वो प्राइवेट सेक्रेटरी हैं Auch ihr Schwiegersohn चार ist Waqf Zindagi Munir Javed Sahib, der Privatsekretär. उनकी ख्वाहिशात जो उनको अपने बच्चों के बारे Möge पूरा करे और उनकी औलाद Allah ihre Wünsche und Gebete für die Kinder und Nachkommen akzeptieren und ihre Ränge erhöhen. बाकी बच्चियां और बच्चों को सबको Auch हिम्मत और हौसला अता फरमाए allen ihren Kindern Geduld und Standhaftigkeit verleihen. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر